Hallo, ich bin's, Ninchen, ich bin Radiomoderatorin, ich bin 27, ich komme aus Nordrhein-Westfalen und ich weiß, dass ich vielleicht nicht besonders gut singen kann, aber ich weiß, dass ich bestimmt außergewöhnlicher bin als die ganzen anderen Mädels hier, also wählt mich! Äh, und übrigens, ich singe immer und überall! Du bist nicht wie ich, doch das ändert nicht, dass du bei mir bist und ich zusehe, wie du schläfst. Du bist nur längst nicht wach, ich war's die ganze Nacht und hab mich still gefragt, was du tust, wenn ich jetzt geh! Und dann verlass ich deine Stadt, ich seh zurück und fühl mich schwer, weil grade angefangen hat, was du nicht willst und ich zu sehr! Ich bin der Regen und du bist das Meer! Ich hab gedacht, ich kann es schaffen, dich zu hassen, doch es geht nicht! Ist ein bisschen übertrieben, dich zu lieben, doch es geht nicht! Nichts unversucht gelassen, dich zu hassen, doch es geht nicht! Es geht nicht! Ich bin nicht wie du, ich mach die Augen zu, lauf blind links durch die Straßen, hier bin ich doch, wo bist du? Soll das alles sein? Ich war so lang allein, war alles ganz in Ordnung, ganz okay und dann kamst du! Und dann verlass ich deine Stadt, ich seh zurück und fühl mich schwer, weil grade angefangen hat, was du nicht willst und ich zu sehr! Ich bin der Regen und du bist das Meer! Ich hab gedacht, ich kann es schaffen, dich zu hassen, doch es geht nicht! Ist ein bisschen übertrieben, dich zu lieben, doch es geht nicht! Nichts unversucht gelassen, dich zu hassen, doch es geht nicht! Es geht nicht! Das war's! Vielen Dank.